Ich hab ein beängstigendes Glied, so wie Lexington Steel. Ey, du bist hässlich und siehst aus wie Ferris MC. Ich punch dich zum Beat, Raps Muhammad Ali Depp. Ich handel mit Speed, Crack und Amphetamin. Was willst du tun? Bitch, ich komm mit der Uzi und Bombe per Kugeln. Ein Loch in den blutenden Kopf einer Hure. Du Schmock bist nicht gut, sondern doch nur ein schwulen Maskottchen wie Trooper Dadon. Du willst ein Battle, da battle die Band. Ich zerfette dich, Punk, und verstecke dich unter der Bettdecke von deiner Tante. Deine Verwandten sind alle schwul und haben Klamotten in Rosa an. Ich verwandle mich in den Battle in einen tollwütigen Dobermann. Bam, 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 bam. Ich bin ein Bluthund der Welt und ich zerreiß, Bitch. Du weißt, ich bin die Zukunft der Welt, wie der Treibhauseffekt. Und das Jahr 2006, ich zieh die Gun und schieß dir dann eine Ladung Blei auf dein Head. Jetzt sei leise, du Faggot, keine Widerworte, Mädel. Sonst hast du ein Rendezvous beim nächsten Kieferorthopäden. Du hast gegen Eski verloren, da du eine Tucke bist, die immer weg wird, Bitch. Dein billiger Style ist für mich einfach keine Gefahr, da du wie deine Mutter raps und sie ist sauer, wenn sie deine Runde anhört. Denn es ist eine Schande für sie, Boss ist dumm und behindert und meint, er kann gegen mich siegen, wenn ich mit der Kalasch die Kopf an das Mic step. Und billige Toys auf die Plätze verweise, du bist eine kleine verdorbene Nutte. Und wenn du mich siehst, dann spreizst du die Beine, denn ich komm und geb deine Kocke die Fotze so hart, dass es wehtut und alles von Produce. Mein Penis ist eine gefürchtete Waffe, die Bitches im Battle zerballert wie Uzis. Nigga, spar dir deine Runde, denn sie wird sich eher anhören wie jede andere deiner Runden. Du kennst mich nicht, ich fick die Frau, die du liebst. Ach, halt dein Maul, du bist weak, Nigga, saug an meinem Glied. Die Zielgruppe deines Raps ist Daniel Kübelberg. Ey, ich bügel deine Drecksbitch auf einem Bügelbrett. B.O.Z. wird geschlagen wie Sahne. Ich schlage dein Kadaver zurück nach Pakistan. Die Zielgruppe deines Raps ist Daniel Kübelberg. Ey, ich bügel deine Drecksbitch auf einem Bügelbrett. B.O.Z. wird geschlagen wie Sahne. Ich schlage dein Kadaver zurück nach Pakistan. Meine MG entscheidet, deine Lebenszeit geht vorbei. Ich geb dir Blei und deine Seele schwebt ins Jenseits zu Toy. Du kommst zwar aus Hamburg, doch dein Sex findet im Darm statt. Dein Analtrakt dient Verkehrsteilnehmern als Parkplatz. Ich komm ans Mic von der Dunkelheit ans Licht. Mein Schwert spiegelt sogar in der Dunkelheit das Licht. Du bist unglaublich, Bitch. Ich hör deinen Text an und glaub es nicht. Unglaublich, Bitch. Du und Kollege, du bist nicht mal Pengliatze. Wenn der Boss box, googelst du dich zusammen wie eine Katze. Du handelst mit Drogen, was redest du dir ein, du Feig? Nur weil Daddy dir die Drogen spritzt, damit du bei ihm bleibst. Du kannst Double Time rappen und du bist on point. Gut gemacht, John Boy, jetzt schreib dein Song neu. Du bist im Grunde auch nur irgendein Rapper. Alleine wegen deiner Stimme bin ich 40 mal besser. Ich bin der größte Drache aus dem allerschlimmsten Märchen und steck dir den Schwanz das Feuer in ein kleines Kinderärchen. Wo willst du hin, Kollege? Der Hund läuft hinterm Härchen. Hier lang, hier, hinterhärchen. Du hast gesagt, meine Fans sind wie Kübelberg. Ich pimper dein Po und du denkst an Düsenjets. Mach einen Lügentest, alle Rapper lügen jetzt. Ich mach mein Part und alle Rapper üben jetzt. Wir sind keine Gangster, wir sind nicht mal harte Typen. Aber wenn du meine Tracks hörst, kriegst du Nasenbluten. Alles Arschgeburten. Kollege, du redest so viel von deinem Schwanz. Du hast einen kurzen, Digga, du denkst, du bist schnell. Aber der Double Time bockt nicht, deine behinderten Bubblegum-Parts kannst du dir mit der Tiefe in den Arsch stecken. Ich bin so dope, ich zermatsch dich so brei wie Kacke. Du machst einen auf innovativ und fährst immer die gleiche Masche. Okay, okay. Okay, komm Kollege, wir müssen an die Gewehre gehen. Ich muss dich sofort vernichten wie Antimaterie. Du bist vollgestopft mit Dreck wie eine Junkie-Arterie. Ich dreh die dreimal um und dann geht das Ganze in Serie. Das ist Battle-Rap und du weißt, was dazu gehört. Ich wirk dich so lang, bis dein Kopf nicht mehr durchblutet wird. Digga, bist du gestört, verpiss dich mit deinem Double-Time. Mittlerweile klingt jeder so wie ein stotternder Sabbelheinz. Wenn du dich jetzt ersetzt, setzt du dich in Kacke rein. Du verlierst die Fassung und dein Headset ist jetzt abgefallen. Vorsichtig, Mann, ich halt dich auf kurze Distanz. Und dann vorsichtig an, noch bevor du verstanden hast, wieso du meinen ganzen Arsch in deinem Gesicht hast. Ich freu mich für dich anstrengend, du siehst, dass ich es nicht mach. Denn es reicht, wenn ich ein paar Zeilen kick. Deine Knie zittern, bis dein Bein bricht. Du bist peinlich und das war's, Bitch. Du kriegst hier noch einen Arschtritt. Bang, puff, bang, bang. Okay, Mann, ich bin gerade heimgekommen, Alter. Ich mach jetzt noch schnell die Runde und dann geh ich pennen. Ich brate noch ein Spiegelei dabei. Ist doch kein Problem, deine Vorlage war ja nicht besonders schwer zu kontern. Also, jetzt noch schnell die Runde, Digga. Komm jetzt BOZ, wir müssen an die Gewehre gehen. Und ich durchlöcher dich öfter als Junkie-Arterien. Denn ich bin erst zufrieden, wenn ich Punks unter der Erde sehe. Ich sterben BOZ, denn du nervst schlimmer als Bärbel Schäfer. Mein Headset ist jetzt abgefallen und was soll's, Bitch, dein Head ist jetzt abgefallen. Und er rollt in Richtung Park, Bitch. Kleine Kinder spielen Fußball damit und dann jeder Schuss ist sozusagen wie ein Arschtritt für dich. Denn du bist ein Arschgesicht und rappst beschissen. Du trittst deine Mama, um ne dicke Runde zu kicken. Ja, das ist Battle Rap und ich weiß, was dazu gehört. Und du bist leider nicht, denn du gehörst zu den Golden Girls. Ich beklebe deine Mama mit Parkie-Klebeband, gib dir nen Punch und sie
fliegt wert euch schlaf wie Magnet Schwebebahnen. Weo hat nichts in der Hose, außer Bügelfalken. Keiner mag dich, weil du stets ein Fahren lässt wie grüne Ampeln. Wie willst du mich erwürgen? Mit deinen Mädchenfingern. Ich werd dein Mädchen fingern, bis sie zittert wie bei Schnee im Winter. Ich nehm dir den Windarm raus und stranguliere deine Kehle. Amputiere deinen Schädel, deine Haut wird Wanderfete in meinem Wohnzimmer. Peinlich ist höchstens deine kleine Schwester, denn sie ist behaarter als ein Gorilla. Ich bin der Killer, der dich abknallt, du Bitch. Was den Effekt hat, dass du von nah den Asphalt besichtigst. Yeah. Weißt du, wie viele Nutten ich heute gefickt hab, Digga? 3 Stück. Eine davon warst du. Okay, Digga, ich geh pennen, es ist 4:30. Gute Nacht. Ich bin gerade aufgestanden, es ist 11:45. Egal, ich hau dir jetzt in deinem eigenen Viertel eins auf die 12. Papa, Hurensohn, lauf zu Mama, sonst erhältst du von der Faust von K.O. Doppel L nen Schlag aufs Trommelfell. Du stehst vom Traualtar, gibst deiner Frau das Ja-Wort, doch sie antwortet nicht, denn sie ist aufblasbar. Du bist neidisch auf meinen Schwanz, Motherfucker, was kann ich dafür? Hab ich ihn nur halb drin, sagen Hoes, ich wirke distanziert. Ich besuche deine Stadt, bewaffnet mit nem Golf Schläger und verursache mehr Kieferbrüche als ein Holzfäller. Deine Mom ist lustig, wenn ich zufällig vorbeikomm, springt sie mir sofort an meine Eier, nenn es Eisprung. Du hast Homies in der Jury und solltest du gewinnen, dann höchstens durch Schiebung, so wie beim Sumo-Ringen. Ich bin der Bitches-Kenner und Gewichte, stell mal im Fitnesscenter. Bio wird gepuncht und ist schwer mitgenommen wie dicke Tramper. Hey Kollege, Digga, ich weiß, du hast mich schon gefickt wie ne Bitch, aber ey, ich hab zum Schluss noch eine bitte so. Ey, kannst du vielleicht aber so richtig geiler Flow, geht das gleich? Ey, für meine Fans doch gerne, pass auf! Ich zerficke deine billigen Parts mit der Fist und verbrenne deine Mutter mit Napalmgeschütz. Deine Bitch ist auf meiner Klage geworden und ich hab mit deinen Homies zusammen in den Grab mal bepisst. Pass auf, ich kille dich, du Beat, ficke deine Bitch, gib mir deine Hits, bitte deine Hits, Nigga, du bist weak! Penner, gib mir bitte nicht auf die Eier, laber mich nicht voll mit, gib mir bitte Feedback. Punk, ich abonniere deine Füße und du fließt mich auf Wege, Digga, gib mir doch mal bitte meine Feedback. Ich fick mit deinem Girl, Motherfucker, ich hab das Gefühl, ich bin jetzt in die Hoffa verliebt, so kann ich ohne sie. Ich geh kurz mit Zähne, komm mal wieder und dann wollte ich sie die ganze lange Nacht, wenn du doppen willst von Jordan oder von dem Nigga Timbaland. Bitch, ich trage meine Timbalands. Viele nennen mich den deutschen Twister, doch ich selber nenne mich den deutschen Killer Cam. Ich kille deine Family mit deiner Guillotine, Digga, bist du ganz alleine, bist du keiner, dich mir lieber, nein, ich gebe dir kein Feature, weil ich bisse bin. Ich ficke gerade Dina White und laufe wie bei 2 wie Nina Sky, Nigga. Yeah. Beo. Runde 3, Digga. Double Time oder was? Yeah. Okay. Yo. Geh bitte zurück nach Kanada, Mann. Ich war bei deiner Mama der Kameramann. Sie war mein Mann, heute ist sie eine Frau. Damals, dass sie mehr sieht, ficke sie bis in den Bauch. Ich bin der beste Rapper, ever clever, smart und cool. Füge dich bei den Affen deine Atem zu. Stecke dir eine Waffe in den Arsch und boom, wie der Soldat Batum. Du bist ein armes Huhn. Schlag dir den Kopf ab, brech dir die Flügel. Du bist monoton und die Raps sind gefühllos. Kollege, du bist eine billige Imitation. Du kannst Halftime, so wie Simmet auf Lone. Behinderter Sohn von der Prostituierten. Lass dich am besten, post du die Venen in die Augen. Lieder, Rap, für Forum, Kiss, die glauben dir das. Du Haufen Tierkacke. Spit aber bitte bedenk, es wird ein bitteres Ende. Nehmen. Nach diesem Battle kannst du durch deine Hände sehen, Bitch, ich denk den Tops und nicht. Du denkst nur hoffentlich, fick Boss mir nicht nochmal. Denn jetzt hast du ein größeres Loch im Kopf als ein Popball.